Hallo. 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 Heute wird designt. Ja. Die ganze Welt. Die ganze Welt wird designt. Nicht der Level. Die Welt. Das wird immer gerne verwechselt. Das sind zwei unterschiedliche Dinge. Na? World Design. Was ist überhaupt Design? Was bedeutet Design, das Wort an sich überhaupt? Das kommt von designieren. Mhm. Was heißt das? Jemanden seinen Stempel aufdrücken? Ich designiere dich. Nein, keine Ahnung. Also die Bedeutung ist klar und liegt auf der Hand, ne? Wenn ich jetzt zum Beispiel etwas entwerfe, ja, dann mache ich ein Design. Also ich mache zum Beispiel einen Vorgucker für irgendetwas, was später mal dann fertig gemacht werden soll. Ich designe. Ich erschaffe etwas. Ne? Ich mache etwas oder ich entwerfe, sagen wir es mal so, ich entwerfe einen Plan, wie Dinge sein sollen am Ende, wenn sie fertig sind. So eine Vorlage, ein Schnittmuster, wenn du so willst. Genau. Ja? Ein Bauplan. Das ist ein Design. Ne? Und für die Welt brauchen wir ein Design. Ein Weltdesign, was nicht mit dem Leveldesign verwechselt werden darf. Weil Leveldesign ist sehr viel granularer und nicht der Makrokosmos, sondern eher so der Mikrokosmos. Ja? Das heißt, wie sieht denn konkret jetzt die Hütte aus, die das Weltdesign dahingestellt hat? So. Ne? Und wie komme ich dann den Weg hoch zur Hütte und wie stehen die Bäume, damit ich die Hütte auch überhaupt sehen kann? Das ist Leveldesign. Oder ist der Platz groß genug, wenn da ein Monster steht, was ich dann bekämpfen kann? Dann darf der nicht zwischen zwei Kisten stehen und ich mach dich kaputt, sondern das ist Leveldesign. Aber dass da überhaupt eine Hütte steht und wem die Hütte gehört und warum sie überhaupt da ist und nicht fehlt, das ist Weltdesign im Wesentlichen. Die Dinge vermischen sich irgendwann in der Produktionsphase. Da werden auch Sachen hinzugefügt. Man designt 3 Hütten und kriegt dann eine 15 Hütten Stadt dahin gefertigt, ja, geleveldesignt, ja, aber eigentlich geht es hier darum, die Welt zu machen, das Setting, wenn man so möchte, ja, und die konkreten Inhalte der Welt, wie sie aussieht. Kontinent, ja, nehmen wir mal den Kontinent von Elex, ja, Magellan, da haben wir unten links Edan, das ist so die Sumpf- und Waldwelt, dann rechts die Wüste Tavar, das ist eine Wüste. Dann darüber das karge Land, Lavaland von Ignadon. Dann Abessa, so die Hochebene. Und oben halt Xakor, die Eiswüste. So, ja. Und die kriegen dann auch so entsprechende Namen. Edan ist für mich so eine Waldwelt, so eine Elfenwelt, wenn du so willst, ja. Grün. So, Abessa auch, ne. Da steckt das Wort Baum drin, so ein bisschen. Bei Ignadon, ne, Prise Igni kennt ihr von Witcher 3, ist Feuerland, so, ja. Und hier, wie heißt Tavar, ist halt die Wüste. So, ne? Und das ist so jetzt erstmal der grobe Aufbau dieser Welt. Und als nächstes überlegt man sich, gut, ich sag immer, 5 ist eine gute Zahl, 5 Länder, 5 Gilden, 3 Gilden haben wir. Ne? So, das heißt also, 3 von diesen Ländern werden auch tatsächlich von einer Gilde okkupiert, wenn man so will. Und sie bestimmt das auch mit. Die Berserker sind in Edan, das ist sehr viel Schöpfung, sehr viel die Weltenherzen, die Ländereien, das Grüne, das Waldige, das Fantasy-artige, so, ne, das gehört dahin. In der Wüste halt so die Verbrecher, die Söldner, wenn du so willst, ne, Riege, die Mad Max-Typen, sowas, ja, und in Ignadon halt so die technisierten Typen, die dann auch ihre Farben entsprechend ihres Landes haben, rot, schwarz, sowas, ja. Solche Dinge, das gehört alles ins Weltdesign. Und das ist auf jeden Fall erstmal für uns Designer eine ganz große Aufgabe, vor der wir stehen. Viele Menschen fragen immer, womit fangt ihr denn an? Mit der Geschichte? Mit dem Weltdesign. Das ist das Erste, das Setting. Ja. Ein Aspekt, den ich dabei immer besonders spannend fand, war, wie ist denn die Welt am Ende gebaut, ja?
dieses klassische, ist das denn jetzt eine Open World? Kann ich da irgendwo fängst du an, setzt das Püppchen hin und da startest du und du kannst dann irgendwo hinlaufen? Oder ist das vielleicht ein Schlauch? Ja, so wie bei Metro zum Beispiel. Da läufst du dann durch und dann gibt es irgendwie was in der Mitte. Wir nennen das liebevoll Open Schlauch. Open Schlauch. Open Schlauch. Oder Perlenkettenmodell. Genau, dann hast du musst immer irgendwie durch diese Nadelöhre durch, aber dann macht das irgendwie auf und wird bauchiger. Zum Beispiel wie bei Dishonored zum Beispiel. Das ist, Bioshock, ne? Da kommst du quasi in eine Gegend hinein und die kannst du dann frei bespielen, kannst rechts rum, links rum, irgendwie hast verschiedene Räume und auch sehr viel Platz. Aber danach kommt wieder Nadelöhr und die nächste Perle von der Kette. Ja. So ist das gemacht. Und je nachdem, für welches Modell man sich entscheidet als Entwickler, hat das einen riesen Impact auf alle anderen Designs und Bereiche. Ne? Also das könnt ihr euch vorstellen, das fängt an ganz platt mit Grafiksachen, ne? Was packe ich denn da alles rein? Und wie viel kann ich darstellen? Ne? Es gibt jetzt zum Beispiel einen Entwickler, der macht ein neues Spiel. Ich habe jetzt leider vergessen, wie es heißt, muss ich noch mal gucken. Nur in einer Wohnung. Es ist so ein Apartment. Und dieses Apartment ist der komplette Level von dem ganzen Spiel. Und weil es nur so klein ist, haben die gesagt, wir machen irgendwie das grafisch beste Spiel, was es je gegeben hat. Wir machen das in realer Optik. Und das machen die dann auch mit so einem Fotometrie-Gedöns irgendwie. Das heißt, dass das wirklich irgendwie, das aussieht wie ein Foto. Und du das nicht mehr von einem realen unterscheiden kannst irgendwie. Und daraus machen die jetzt ein Horrorspiel. Gut. Bestimmt total gruselig. Und sowas kannst du natürlich nicht machen, wenn du irgendwie so eine Welt hast, die so groß ist wie Skyrim. Ja, dann überlegen die sich, was machen wir denn jetzt damit irgendwie? Dann kannst du entweder mehrere Ladezonen reinmachen oder so. Okay, wir haben ein Haus, irgendwie wenn du ins Haus reingehst, dann musst du halt mal kurz warten und laden. Oder dann musst du das unterteilen und irgendwie gucken. Oder du kannst den Grafikstil ändern, wie zum Beispiel bei Borderlands. Ja, und sagst irgendwie, dann machen wir eben ein bisschen Comic-Look da rein und schon passt das mehr in den Speicher und dann haben wir halt eine andere Art Spiel, aber dafür haben wir eine schöne große Open World, die wir bestücken können. Und es gibt ganz viele Arten, wie man damit umgehen kann. Ja, und das hat auch einen Impact auf eine Geschichte zum Beispiel, ne? Weil ich ja zum Beispiel bei einem schlauchartigen Level weiß, und zwar ziemlich genau, was vorher schon gewesen ist. Also, wenn ich eine Open World habe, dann kann der potenziell irgendwo hinlaufen und ich weiß nicht, was der schon gesehen hat. Mit welchen NPCs hat er denn jetzt schon gesprochen? Und mit welchen nicht? Welche Quests hat er schon gemacht und welche nicht? Welchen Level hat er? Welchen nicht? Ja. Also die Monster und Gegner, die gehören auch mit zum Weltdesign. Die Bevölkerung an sich, welche Gilden gibt es, das heißt, welche Bevölkerung gehört auch mit zum Weltdesign. Das müssen wir festlegen. Wir müssen ganz genau sagen, wo welche Typen zu finden sind und wie die bewaffnet sind, ja, im Groben und Ganzen, bevor dann tatsächlich auch das Monsterdesign losgeht. Das heißt, wir machen auch ein Bestiarium mit entsprechenden Google-Recherche, ja, wir nennen einen wolfartigen irgendwas Dings da irgendwie Hornwolf, setzen ihm Hörner auf, so, dass er so eine Mischung ist aus einem Satyr und einem Hund oder sowas, ja, und sagen dann, okay, der gehört jetzt irgendwie so in diese Edan-Welt, wo halt Wald und Gedöns ist und so weiter. In eine Wüste passt der nicht, ja, der passt auch nicht in Lavalandschaft, vielleicht muss man gucken und so weiter. Und dann legt man halt fest, welche Fauna, ne, und Flora vielleicht nicht so, aber Fauna vor allem, ja, auch tatsächlich in diese Welt da rein gehört. Das gehört auch mit zum Weltdesign. Das muss stehen. Das muss in den ersten Monaten der Pre-Production muss das festgelegt sein. Das Design. Das muss sehr, sehr, sehr schnell, sehr früh, sehr komplett sein, damit du einen reibungslosen Ablauf hast nachher am Ende des Tages. Das heißt, man weiß jetzt schon, ja, wie das Spiel in 3 Jahren oder so nachher aussehen soll. Das muss man machen. So, ne? Ja, wenn man fertig werden will. Ja, wenn man so wahnsinnig ist wie wir und so viele verschiedene Landarten in so ein Spiel einbauen will, ne, dann muss man natürlich auch zeitig gucken, wie viele Assets brauche ich denn dafür? Ne, was
wenn ich jetzt eine Wüste habe, dann sehen die Steine anders aus als in der Lavalandschaft, sehen die Steine anders aus als in einem Waldgebiet. Und die müssen alle da sein. Also brauchen wir dafür auch das Weltdesign, um festzulegen, welche Assets man braucht. Das Game Design gibt dann vor, welche interaktiven Objekte man hat, welche Tische, ne, und welche Ambosse und irgendwelche Werkbänke und so ein Zeug und welche Stühle man bekommt. Das Level Design legt dann fest, wie diese Stühle aussehen, ob die Berserker und die Outlaws dieselben Stühle verwenden, ja, oder ob die wirklich auch eigene, auf sich gemünzte Sachen spezialisiert kriegen, ob die andere Truhen haben, ob die jetzt irgendwie durch Hacking zu öffnen sind oder nicht und so weiter. Aber das hat mit dem Weltdesign so nichts mehr zu tun. Das ist dann schon, da bist du schon zu weit, da bist du schon im Level und Game Design dann an der Stelle. Und ja, so muss man sich das vorstellen. Wir werden ja auch oft gefragt, womit fangt ihr an und wie ist das und so. An dem Weltdesign oder an dem, was dann in Wiki steht, da kann man eigentlich schon fast das komplette Spiel ablesen, wie es dann nachher läuft. So, ne? Und wenn du dann die Welt hast, dann kannst du da auch eine Story drin stattfinden lassen. So, ja, das heißt, sich erst eine Geschichte einfallen lassen und dann die Welt drumherum ist sehr viel schwieriger, meiner Meinung nach. Es sei denn, man schreibt ein Buch. Dann fängt man vorne an und hört hinten auf und dazwischen hat er mehrere Stationen. Oh, ich habe jetzt noch ein Kapitel. Oh, da mache ich noch irgendwie so eine Waldwelt oder Dungeonwelt oder sonst was irgendwie dazu. Aber bei einem Open-World-Computerspiel geht das nicht. Du musst das vorher wissen, wo was stattfindet. Ja. Ich habe gerade gedacht, das ist sogar bei deinem Buch ist es eigentlich so, ne? Du schreibst das erste Kapitel, du schreibst das letzte Kapitel und du weißt auch schon, was in den mittleren hinkommt, dann müssen sie sich nur noch runterschreiben, ne? Das heißt, je stärker deine Vision ist von dem, was es später werden soll, je besser und ausführlicher das Design ist, desto leichter ist es, das Ganze dann auch ins Leben zu rufen, sag ich mal. Das kann man sagen. Gut, habt ihr da irgendwelche Fragen dazu? Ne? Weil da gibt es bestimmt 1000 Fragen. Ja, wie fangt ihr an? Und das ist das, womit wir anfangen. Weltdesign. Ne? Ja, ist ein bisschen komplex, das Thema. Also man kann es runterbrechen auf, das Setting muss festgelegt werden, so, aber das ist nicht nur das, sondern auch konkret, wo welche Hütte steht und welcher Flusslauf ungefähr und so weiter. Das heißt, das muss nachher, am Ende muss eine Karte da sein, wo drauf steht, wo welche Leute leben, wo welche Ballungsgebiete sind und wo welche Dungeons sind und wo das Anfang ist und wo das Ende ist und solche Dinge. Das muss dann da festgelegt werden. Okay, hast du eine Community-Frage? Auf jeden Fall. Vielleicht diese hier. Gibt es Synchronsprecher, die ihr unbedingt mal in euren Spielen haben wollt, beziehungsweise hat sich so ein Wunsch schon mal erfüllt? Und wie sehr seid ihr überhaupt an der Sprecherwahl beteiligt? Ja, und zu 100%, zumindest was das Deutsche angeht. Ne? Bei international haben wir auch sicherlich hätten wir die Möglichkeit, Wunschkandidaten zu nennen, aber eigentlich kümmern wir uns vornehmlich um das Deutsche. Ja. Und was ist ein Wunschkandidat? Ein Wunschkandidat bei Sprecherrollen ist immer derjenige, ja, der gut ist in dem, was er tut und der ein wenig Arbeit macht. Neulinge, ja, die wir cool finden, die laden wir auch ab und zu mal ein und sagen so, pass mal auf, mach mal bei uns mit, das ist cool. Aber es ist halt schwieriger, ne? Weil sie noch lernen und so, und da muss man halt schon gucken, wie viele neue Leute will man da haben oder sagt irgendwie, nee, dann setzen wir lieber auf altbewährte, die man schon kennt, so, ja, wie zum Beispiel Bodo Henkel, der ist für uns immer ein Wunschkandidat, ja, so, absolut. Wird er auch immer bleiben, so, weil er einfach toll ist, weil er einfach super ist, Punkt, so, ja, weil man mit dem gerne zusammenarbeitet, weil er mittlerweile unser Freund ist und das macht schon wirklich, das sind so unsere Lieblingskandidaten, so, die man sich über die Jahre hin irgendwie erarbeitet hat. Ihr müsst euch das so vorstellen, es gibt eine Kartei von dem Studio, wo das aufgenommen wird irgendwie, wo Sprecher drin sind und wir sagen, wir brauchen irgendwie einen alten Kratzigen, wir brauchen irgendwie einen jungen Wilden, wir brauchen irgendwie eine sanfte Stimme und so weiter. Und dann gibt es quasi einen Katalog und dann machen die uns Vorschläge aus ihrer Kartei, ne? Und wir sagen dann, manchmal hat man jemand Konkretes im Kopf, ne? Wie zum Beispiel den Bodo, den wollen wir auf jeden Fall haben, holt den. Und das Einzige, was dann entgegenspricht, ist so Sachen wie, der ist gerade irgendwie, was weiß ich, beim Filmdreh und kann nicht.
ja, dann hat man natürlich Pech gehabt, wenn gerade die Zeit, in der die Aufnahmen stattfinden sollen, irgendeinen Schauspieler blockieren oder sowas in der Art. Aber ansonsten, in der Regel kriegen wir dann auch unsere Wunschkandidaten, hören uns das an, irgendwie sagen die und die und die und die und dann werden die gebucht. Ja. Und schauspielermäßig, naja, ich finde, jemand, der, das hat Michael Lott immer gerne gesagt, ne? Wenn man einen Menschen rekrutieren möchte, ne, für eine Synchronsprecherrolle oder wenn man selber gerne Synchronsprecher werden will, dann würde er empfehlen, eine Schauspielerkarriere zu machen, also eine Schauspielerausbildung zu machen. Ne? Weil das dann halt so die Dinge demjenigen, der das da machen soll, sprechen soll, dann beibringt, worauf es ankommt beim Schauspielern und beim Sprechen so. Ja? Das heißt also, Schauspieler an sich sind schon immer ziemlich gute Kandidaten als Sprecher. Das ist Ausnahmen bestätigen die Regel. Absolut. Schauspieler sind halt Vollprofis. Die können nicht nur haben nicht nur eine schöne Stimme, sondern die können auch sehr gut sich in Rollen hineinfinden und auch mehrere Rollen spielen. Deswegen sind die meisten, die gecastet werden, Schauspieler und keine gelernten Synchronsprecher. Haben wir auch einige, ne? Das sind aber dann weniger, ne? Weil die meisten großen Talente sind halt tatsächlich Schauspieler. Und ja, mein Lieblingskandidat, glaube ich, wäre hier der Schauspieler, wenn ich mir das aussuchen dürfte, weil bei Englisch, da entscheiden wir ja nicht direkt mit. Hier dieser, der den Tyrion Lannister gespielt hat, den finde ich super. Oh. Ja, das stimmt, der hat auch eine schöne Stimme. Ja, aber naja. Gut, hoffentlich beantwortet das eure Frage und wir sehen uns hoffentlich nächste Woche wieder hier, wenn es heißt Piranhabecken TV. Tyrion Lannister also, ja. Der ist cool. Der ist cool, ja. Ja. Space Pants. Space Pants.